Weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Erster, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Zeit unterboten. Ist jetzt Erster, etwa 30 Sekunden vor dir. Erster, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Hat das Rennen gewonnen.